Grüß euch! Heraus unterm Radar. Gestern Nacht hat es richtig gut geregnet. Alles ist durch und durch feucht. Wenn man da zwischen die Bäume hindurch geht, hat man gleich das Wasser im Genick. Aber das soll überhaupt nicht stören. Ich möchte hier eine kleine Hobo-Kochnische bauen. Haben jetzt auch schon eine Holzplatte organisiert. Das ist Eiche, richtig schön massiv. Aber dahinter möchte ich jetzt noch eine Reflektorwand hinbauen. Da suchen wir uns jetzt die Teile zusammen, schneiden wir ein bisschen und dann machen wir, wenn alles funktioniert, noch einen kleinen Test. Ich würde sagen, legen wir los. Es wird natürlich gleich oder schneller wieder dunkel. Das ist halt die Jahreszeit, deswegen müssen wir jetzt ein bisschen Gas geben. Ja, mein Plan wird, dass das Ganze nur durch den Druck gehalten wird. Sprich, dass ich dazwischen keine Schnur mehr brauche. Das wäre am allerliebsten. Aber ich glaube, oben, wenn wir nicht ganz da rumkommen, aber schauen wir mal. Wenn es ohne geht, wäre mir das doch am liebsten. Ja, wie ausgemessen. Cool. Ich würde sagen, vorher brauchen wir nicht einmal eine Schnur, aber langfristig wird es mir wahrscheinlich auseinanderdrücken. Jetzt werden wir mal schauen, ob ich noch ein bisschen trockenes Feuerholz finde. Dann würde ich sagen, schmeißen wir mal kurz einen Hobo an. Ja, Feuer ist einfach Magic. Das ist ja ganz was anderes wie jetzt mit einem Gaskocher was kochen. Das Gute ist, weil wirklich alles richtig feucht ist und ich habe auch noch Wasser, wenn es wirklich wäre, dabei zum Ablöschen. Aber das ist halt ganz was anderes wie jetzt mit einem einfachen Gaskocher. Flamme an, Flamme aus. Das hat einfach noch Stil.
Gute an der Buschbox ist halt, wenn sie zieht, dann zieht sie. Ja, Feuer ist einfach Magic, oder? Das Coole ist, dass wirklich alles schön nass ist. Da braucht man auch keine Angst haben, dass irgendwas anbrennt. Habe auch sicher jetzt aber noch ein bisschen Wasser dabei. Ja, das ist ein Traum. So kann das Wochenende beginnen. Jetzt fängt es zu regnen wieder an. Auf alle Fälle haben wir wieder ein Projekt fertiggestellt. Und ja, ich habe da schon wieder was im Kopf. Ein bisschen was Größeres, jetzt nicht vom Projekt selber her, sondern von der Muskelkraft. Mal schauen, ob ich das hinbekomme. Ihr müsst natürlich ein Abo da lassen, dass ihr sowas nicht verpasst. Ich sage Dankeschön fürs Einschalten, für euch und anders mal.